Ich bin Schweinebauer. Ich bin Schneider. Schon seit meiner Kindheit. Mein Vater hat die schönsten Anzüge Düsseldorfs gemacht. Meine Eltern kamen aus Düsseldorf. Ach, ja. Und wie ist dein Name? Sie hatten keinen Namen. Ihr Name wurde ihnen weggenommen. Schweinebauern. Und Schneider. Blut und Ehre. Ja, was würden Sie gerne zuerst verlieren? Wir hatten unsere Befehle. Also gut. Geht, du Imbäßil! Mal los, schieß! Mal los, schieß! Mal los, schieß! Das ist sie. Ich sage dir, ich bin ein Monstrum von Frankenstein.